Lucas Bennett, ein erfahrener Tierfotograf, durchstreift leise den kürzlich abgebrannten Wald in Makena Wildlife Reserve. Die verkohlten Baumstämme standen kahl und nackt unter dem grellen weißen Sonnenlicht und schufen eine trostlose und erdrückend schwere Szenerie. Der trockene, rissige Boden, bedeckt mit Asche und abgebrochenen Ästen, ließ jeden Schritt von Lucas mit einem rauen, trockenen Geräusch widerhallen. Ohne Vogelgesang und Insekten war der Wald nach dem verheerenden Waldbrand in eine gespenstische Stille gehüllt. Lucas umklammerte die Kamera fest in der Hand, seine Augen musterten aufmerksam und vorsichtig jeden Winkel des Waldes. In der heißen Luft hingen noch immer dünne Rauchschwaden, die ihn zwangen, sich beim Atmen die Nase zuzuhalten. Schweiß rann ihm über das gebräunte Gesicht und reflektierte das grelle weiße Licht des wolkenlosen Himmels. Jeder verkohlte Baumstamm erzählt eine Geschichte von der furchtbaren Verwüstung, die das Feuer angerichtet hat. Lucas blieb neben einem abgebrochenen Baumstamm stehen und beugte sich hinunter, um die Spuren zu untersuchen, die der harte, trockene Boden hinterlassen hatte. Er spürte deutlich den Verlust des Ökosystems, mit dem er einst verbunden war, und hielt ihn durch seine Kameralinse fest. Von Tieren war keine Spur, nur Ödnis und der stechende Geruch von Asche. Lucas ging weiter, wobei seine Schuhe kleine Wolken aus grauem Staub aufwirbelten. Ein Gefühl der Unruhe stieg in ihm auf, als ob dieser Wald etwas verbarg, das noch enthüllt werden sollte. Inmitten dieser trostlosen Landschaft sorgte das Schicksal dafür, dass er eine unvergessliche Begegnung hatte. Als Lucas tiefer in den verbrannten Wald vordrang, hörte er plötzlich ein leises Geräusch aus dem Gebüsch. Es war ein schwacher, zitternder Schrei, ganz anders als die vertrauten Geräusche der Wildnis. Lucas drehte sofort den Kopf und richtete seine Augen auf die Richtung, aus der das seltsame Geräusch gekommen war. Er ging langsam auf die verkohlten Büsche zu und achtete darauf, keinen Lärm zu machen. Inmitten der Asche und der abgebrochenen Äste stand ein winziges Elefantenbaby ganz allein und zitterte. Sein Körper war mit Schmutz bedeckt und wies kleinere Brandspuren auf, seine Augen glänzten vor Angst und Erschöpfung. Von der Elefantenmutter oder irgendeiner anderen Herde war weit und breit keine Spur, das winzige Geschöpf war nur von Einsamkeit umgeben. Das Elefantenbaby hob vorsichtig seinen Rüssel, als wolle es um Hilfe aus der Außenwelt rufen. Lucas nahm langsam seinen Hut ab und bückte sich, um den Elefanten nicht zu erschrecken. Sein Blick wurde weicher, als er die Schwäche und Verzweiflung in den Augen des Elefanten sah. Das Elefantenbaby machte langsame, zögernde Schritte auf Lucas zu, obwohl es sichtlich noch sehr vorsichtig war. Lucas hielt einen sicheren Abstand und streckte nur sanft seine Hand als beruhigende Geste aus. In diesem Moment begriff er, dass dieser Elefant seine Mutter bei dem verheerenden Waldbrand verloren hatte. Lucas wusste, dass er dieses kleine Leben in diesem tödlichen Land nicht aufgeben konnte. Lucas kontaktierte umgehend die Ranger des Makena Wildlife Reserve, um den verwaisten Elefanten zu melden. Nach kurzer Zeit rollte das blaue Rettungsfahrzeug in den brennenden Wald. Die Ranger näherten sich dem Elefanten vorsichtig und beruhigten ihn mit langsamer, ruhiger Stimme. Das Elefantenbaby wurde unter den wachsamen Augen des gesamten Rettungsteams in das Fahrzeug geführt. Als das Fahrzeug den verlassenen Wald verließ, wirbelte trockener Staub in weißem Sonnenlicht auf. Lucas begleitete das Rettungsteam, seine Augen verließen dabei nie den kleinen Elefanten. Nach ihrer Ankunft auf der Station führten die Tierärzte umgehend eine Gesundheitsuntersuchung des Elefanten durch. Sie stellten fest, dass der Hund nur leichte Kratzer aufwies und nach mehrtägigem Umherirren dehydriert war. Um dem Elefanten zu helfen, seinen Wasservorrat aufzufüllen, wurde ein großer Wasserbehälter herbeigeschafft. Der Elefant trank das Wasser hastig, sodass es in glitzernden Tropfen auf den Boden tropfte. Lucas stand in der Nähe, beobachtete das Geschehen und war erleichtert, als sich der Zustand des kleinen Wesens allmählich stabilisierte. Das Elefantenbaby wurde in einen separaten Pflegebereich innerhalb der üppig grünen Rangerstation gebracht. Die kräftigen Bäume und das kurze grüne Gras schaffen eine wesentlich friedlichere Umgebung als der abgebrannte Wald. Die Tierärzte geben dem Elefanten täglich Milch und weiches Futter. Die Kratzer wurden sorgfältig desinfiziert, um eine Infektion zu verhindern. Lucas besuchte den Elefanten regelmäßig und fotografierte seinen Genesungsprozess.
Nach und nach gewöhnte sich der Elefant an seine Anwesenheit. Es schlang seinen Rüssel um Lukas, Hut und Kamera, als wäre es eine vertraute Gewohnheit. In diesen Momenten spürte Lukas die besondere Verbundenheit zwischen Mensch und Tier. Der Elefant hatte keine Angst mehr, sondern wurde von Tag zu Tag aktiver und neugieriger. Die Rettungsstation wurde nach und nach zum neuen Zuhause für das kleine Wesen. Lukas erkannte, dass der Elefant ihn wie einen Ersatzvater behandelte. Nachdem sich das Elefantenbaby erholt hatte, beschlossen die Ranger, es zu einer einsamen Elefantenkuh zu bringen. Die Elefantenkuh hatte ihr Kalb bei einem Wildereivorfall verloren, deshalb war sie sehr ruhig und sanftmütig. Anfangs hielten die beiden Abstand, obwohl sie sich im selben Gehege befanden. Das Elefantenbaby wirkte scheu, während das Elefantenweibchen es mit vorsichtigem Blick beobachtete. Nach ein paar Tagen begann die Elefantenkuh, sich dem Elefantenbaby zu nähern und es mit ihrem Rüssel zu berühren. Diese Handlung war wie eine sanfte Geste der Akzeptanz. Das Elefantenbaby fand schnell Schutz neben der Elefantenkuh. Von da an stand sie immer in der Nähe ihrer neuen Mutter. Die Ranger freuten sich sehr, Zeuge der sich entwickelnden Bindung zwischen den beiden Personen zu werden. Der Elefant fühlt sich nicht mehr so einsam wie zuvor. Die Rettungsstation ist nun erfüllt von Bildern der Zusammengehörigkeit und Hoffnung. Trotz seines vollen Terminkalenders kehrt Lukas regelmäßig in das Makena Wildlife Reserve zurück. Jedes Mal, wenn der Elefant ihn sah, rannte er aufgeregt auf ihn zu. Es schlang seinen Rüssel um Lukas' Schulter und seinen vertrauten Hut. Lukas kicherte, als er diese liebenswerte Freundlichkeit spürte. Er hielt die Wachstumsphasen des Elefanten mit seiner Linse fest. Diese Fotos verbreiten eine positive Botschaft über den Tierschutz. Der Elefant wird gesünder und selbstbewusster. Die Beziehung zwischen Lukas und dem Elefanten wurde zu einem Symbol des Mitgefühls. Die Ranger hießen Lukas stets als Teil der Rettungsstation willkommen. Lukas war stolz darauf, die Genesung des Elefanten mitzuerleben. Ihm war klar, dass diese Reise sein Leben für immer verändert hatte. Die Geschichte des verwaisten Elefanten verbreitete sich schnell unter vielen Touristen. Sie kamen zur Rettungsstation, um den Genesungsprozess des Elefanten aus erster Hand mitzuerleben. Der Elefant wirkte freundlich und genoss die Aufmerksamkeit der anderen. Die Touristen füttern es mit Früchten und streicheln seinen kleinen Rüssel. Im sanften Sonnenlicht hallte Lachen durch das gesamte Lager. Der Elefant ist zum beliebten Maskottchen des Makena Wildreservats geworden. Besonders Kinder haben viel Freude daran, mit dem Elefanten zu spielen. Solche Momente bereiten Menschen und Tieren gleichermaßen Freude. Die Rettungsstation ist kein trauriger Ort mehr, sondern strotzt vor Leben. Lukas beobachtete die Szene mit einem zufriedenen Lächeln. Er wusste, dass der Elefant ein neues Leben gefunden hatte. Die Elefantenkuh steht ihrem Kalb bei allen täglichen Aktivitäten stets zur Seite. Es berührte sanft mit seinem Rüssel den Kopf des Elefanten als Zeichen der Zuneigung. Das Elefantenbaby bleibt immer in der Nähe seiner neuen Mutter. Diese Verbundenheit berührte die Förster zutiefst.